La loi sur l'avortement au Luxembourg est aujourd'hui une loi sur indication. Il faut savoir qu'en matière d'avortement, il y a deux sortes de lois et ça permettra de comprendre ce que l'on revendique aujourd'hui. Das aktuell gültige Abtreibungsgesetz in Luxemburg ist ein Gesetz, welches nur unter ganz bestimmten Umständen wirksam werden kann. Toute une série d'indications, justement, de circonstances dans lesquelles... Es gibt zwei Arten von Gesetzen. Ich werde versuchen zu erklären, was wir für Frauen in Luxemburg fordern. Zum einen gibt es das Gesetz, welches den Frauen nur unter bestimmten Voraussetzungen einen Schwangerschaftsabbruch erlaubt. L'accès à l'IVG à certaines circonstances. Donc une femme peut obtenir une IVG si elle a été violée. Dieses Gesetz ist jedoch nur eingeschränkt wirksam, da es einen Schwangerschaftsabbruch nur unter den besonderen Umständen toleriert. Und zwar, wenn die Schwangerschaft Folge einer Vergewaltigung ist, wenn die Schwangerschaft eine physische oder psychische Gefahr für Mutter oder Kind darstellt oder wenn der Verdacht einer Behinderung oder schweren Krankheit bei dem Ungeborenen besteht. Une femme peut encore obtenir une IVG si la poursuite de la grossesse. Was wir fordern, ist ein Gesetz, das von der Anfrage der Frau bestimmt wird und nicht von besonderen Umständen. Présente un risque pour la santé psychique de la mère ou de l'enfant à naître. Ce qu'on attendait du gouvernement, c'est clair, c'était une loi. Das künftige Gesetz, wie es in der Regierungserklärung und in der Rede des Ministerpräsidenten vorgestellt wurde, wird immer ein von bestimmten Umständen abhängiges Gesetz bleiben, was sehr enttäuschend für uns ist, weil der freie Wille der Frau hierbei nicht berücksichtigt wird. Loi sur indication. Alors évidemment, pour nous, c'est un peu décevant parce qu'on reconnaît. Wir alle wollen Gleichheit und Gleichberechtigung und damit sollten wir bei dieser Angelegenheit beginnen. On veut l'équité, on veut l'égalité. Il faudrait déjà l'appliquer à ce domaine-là. Das neue Abtreibungsgesetz wird jedoch weiterhin die sozialen Umstände der Schwangeren mit einbeziehen. Dieser Aspekt war bereits Teil des vorherigen Gesetzes. Im neuen Gesetz wird dies noch deutlicher formuliert. Elle était déjà contenue dans l'ancienne loi quand on relisait en fin de compte toutes les discussions qu'il y avait eu autour de la loi. Wir sind zwar sehr zufrieden mit dem neuen Gesetz, dennoch sind wir enttäuscht darüber, dass die neue Regierung letztendlich keine Courage gezeigt hat, indem sie den Frauen die Freiheit zu entscheiden gewährleistet. On est très content de la loi. Maintenant, notre grande déception, c'est que finalement, le gouvernement n'ait pas eu le courage d'aller jusqu'au bout de la démarche et de reconnaître la capacité des femmes à décider pour elles-mêmes.